Mehr Anzeigen hat das Video upgeloadet, wo nie drin vorkommen. Also das ist ja wirklich Wahnsinn, der Wahnsinn. Der Unsympathisch reagiert ja einfach auf mein Video. Also ich muss sagen, es ist wirklich krass gewesen, wo der Unsympathisch auf mein Video reagiert hat, auf Schweizerdeutsch. Also ja, wirklich, das ist wirklich geil gewesen, dass jetzt da das Video online gekommen ist, fühle ich extrem und ist sehr, sehr lustig. Und hier natürlich auch auf Ehre hat er mir verlinkt. Also wirklich geil. Danke an mehr Anzeigen bzw. On Point. Hat mir natürlich hier verlinkt, das ist sehr, sehr nett. Kuss geht da auf jeden Fall raus. Ich kann da noch meinen Kommentar liken. Natürlich, oder? Ja, so nicht. Und hier, das ist noch ein cooler Kommentar. Wenn man Bayerisch kann, dann versteht man circa 90% davon. Aber an alle anderen viel Glück. Ja, okay. Aber ist es wirklich für Deutsche so schwer, Schweizerdeutsch zu verstehen? Ist es wirklich so schwer? Finde ich aber irgendwie gar nicht. Wenn man alles versteht, wird es nur noch unangenehmer. Der Claude. Claude, die Name ist unangenehm. Dislike. Nee, Spaß, Like ist ein lustiger Kommentar. Welches Getränk trinken Firmenchefs? Leitungswasser. Also der Kommentar hat einfach hergeklatscht für ein paar Likes bekommen, ganz ehrlich. Und hier noch ein schöner Kommentar. Ich komme gerne vorbei und auf Ehre kaufe ich mir die SH-Cap, lul. Hoffe, das Video hat euch nicht zu sehr verstört. Der Kommentar von mir, vom Schweizer. So. Überarbeitest du dich nicht langsam, wenn du jetzt neben deinen deutschen Kanälen auch noch einen Kanal auf Schweizerdeutsch machst? Nicer Kommentar, Fritz Schumann, nicer Kommentar, Digga. Hat er recht gut gemacht, der Schweizer Boy. Merci vielmal, danke vielmal. Red Dragon is no is. King Max schrieb, der Typ ist ja richtig unterhaltsam. Like. King Max. Mua. Kuss. Kuss, Kuss. Unangenehmer neuer YouTube-Kanal. Ja. Stili schreibt, kannst du mal wieder mehr Anzeigen machen, please? Was? Hier, ein Abo ohne Video, Fragezeichen, auf KVS Abo, RIP an alle Schweizer, bin selber Schweizer. Wieso? Hey, wieso? Sechs Antworten anzeigen. Hier, ein Abo ohne Video, fühl mit dir. Oh, bin auch Schweizer und hasse den Dialekt von ihm. Ey! Was Schläg oder was, kröscher Hund? Aha, hier ist ein Abonnent von mir da drin. Gell, übelst cringed. Me too. Ha, ich bin gestorben. Die Leute sind am Abcringen. Was soll ich schreiben? Ich beantworte immer. Und hasse den Dialekt von ihm. Ich schreibe einfach, was soll ich schreiben? Sorry. XD. Ich schreibe einfach sorry. Einfach sorry. Lul. So. Was ist gelb und kann nicht schwingen? Okay, dann bringe ich jetzt nicht. Schwingen vor allem, muss los. Hilfe, bin selber Schweizer und das ist so ziemlich der schrecklichste Dialekt. Also, die Dialektfrage. Ja, der Kommentar schon gelesen. Die Dialektfrage. Hier, wenigstens nicht Zürichdeutsch, habe ich nach ihm geantwortet. Erstmal mein eigener Kommentar like, weil es stimmt doch. Wenigstens nicht Zürichdeutsch. Also wirklich, besser als Zürichdeutsch ist Senslerdeutsch auf jeden Fall, oder? Aber ja, es ist ein Nischendialekt. Das auf jeden Fall, ja. Aber sympathisch, man kann sich unterhalten. Fühle deine Reactions und deine Videos früher mit dem Rift. Mehr Anzeigen, nices Video. Danke für der. Unangenehm. Ja. In Deutschland, Malaga, verstehst. Wo sind die Schweizer? Hier sind Schweizer, Schweizer, oh. Fasnacht und so. Als Halbschweizer kann ich nur sagen, göttlich. Genau so wollte ich das hören. Toad Pilzkopf. So ist das schön. Aber es ist schon geil, ich muss man ihm lassen. Ey, aber wirklich, Kuss geht raus an die ganze Community vom Unsympathisch. Danke euch vielmals. Das ist geil. Glaubt mir, es gibt noch schlimmere Dialekte im Schweizerdeutsch. Nice, nice, nice. Aber ey, was ist das für ein komischer Dialekt von dem Typ? Senslerdeutsch? Ey, wieso kennen das so viele Leute? Wieso kennen wir so viele Leute? Das macht mich also baff. Das macht mich baff. Also wirklich, geil. Geil, geil, was hier die Leute in die Kommentare geschrieben haben, fühlen ich extrem. Kuss geht raus auch nochmal eben an mehr Anzeigen beziehungsweise On Point, dass er das Video überhaupt upgeloadet hat. Wirklich eine geile, geile, geile Aktion. Fühlen ich sehr, sehr, sehr. Danke und auch jeder ein Like da lassen und den Kanal abonnieren von mehr Anzeigen. Ist gut.